Yoguis. Yeah! Men on est clair dimanche, nos amis, l'année. Versteht man ein bisschen was? Welche Sorte ich bin. Violin player. Hi. Here. That's Quetschen player. What's Quetschen? Accordion player. Yeah. And fit as fuck. Sleeping, boy, sleeping in the back. Yeah. Sleep, but boss. Yeah. Oder wären se die Daumen? Oh, mein Freund. Welche Sorte ich bin. Nicht mal. Hört man aber der Schrei. Oh, Scheiße! Fuck! Ah! Ah! Er war's. Er war's. Ja. Ah. Na ja, einen halben. Heit fahren mer mit der Geisterbahn. Heit schauen mer sich des nüchtern an. Geht nix. Jetzt lass mich angehen, bei der Ritterburg. Ja, ein gutes Gefühl, wir sind da 50 Leute, na, da gehör ich nicht dazu, wir sind die ganzen Leute. Vielleicht einen kleinen Applaus für den Kali Braun, dann tut er sich leichter. Wie er ins Bett fällt, jede Nacht, wie er stinkt und umschwitzt. Mit Stammersdorf hat's gehabt die kleine Wohnung, mit Spitzendeckel und einem Hitlerbild. Das Grammschmolz am Fenster brennt die Nachtscheibe und am Doppeldeck, so weiß, so dick, so rund und immer voll. So, in Fredl sein Loch, ne? Da hat's noch baniert. Wo der Märchenbub oder Teufel immer gewinnt. Ja, es gibt Kinder, die kommen ohne Schutzengel auf die Welt. Und der Sandmann, der weiß nicht genau. Und unterm Christbaum ist der Ball und der Märchenbub oder Teufel immer gewinnt. Ja, es gibt Kinder, die kommen ohne Schutzengel auf die Welt. Und der Sandmann, is da los? Okay, der Nächste, der uns entgegenkommt, der wird gefragt. Da kommt wer! Franz! Wir hätten eine Frage, gnä Frau. Ja, bitte, was wollen Sie, meine Herren? Na ja, wir suchen, Sie wissen schon, so ein gewisses Etablissement. Sie drei zaubern! Uff! Auf! Wir haben eine Truhe da. Lass den Kameramann weg, der kann so nicht arbeiten. Was ist da los? Ich geb gleich die Kamera zu. Schau, da kann man so, Zibi, Zobi, Zibi, Zobi, eins, zwei, drei, Zibi, Zobi, Zibi, Zobi, links und rechts. Der Flachmann, verstehst? Ich mein, Angst hab ich net, dass ich krieg en Scharfe. Und der Flachmann, verstehst? Er ist nicht nur Killer, er ist ein Poet. Oh, wir sind, wer's net glaubt, der soll reinbeißen. Wie solides, geschmiedetes Raiffeisen. Oh, wir sind, wer's net glaubt, der soll reinbeißen. Wie solides, geschmiedetes Raiffeisen. Zerstört einen Berg und erschüttert sich entsetzt und die Lawine lawint alle zu. Zu guter Letzt. Wir halten durch und wer's net glaubt, der soll reinbeißen. Das ist auf jeden Fall in der Welt. Kuckuck. Nochmal. Grüß dich. Jetzt stellen wir die Band vor. Am Klavier Sir Körndl. Am Kontrabass der Halbseidene. Am Schlagzeug der Wurlade. Geigen der Pancho Fredl. An der Quetschn Alicia Edelscheiß, die Gesunde. Bühne angerammt, alle fertig. Bis auf die Edelweiß, die hat schon wieder net zusammengerammt. Die ist schon wieder irgendwo. Wo ist die Edelweiß? Ja, was? Du bist der Hirte. Ja, Alter. Was ist denn da schon wieder? Ah, da ist ein Gaffer. Ist das meins, oder was? Ich glaub, das ist meins, gib her. Ja, das ist ihrs. Was? Genau. Psst, was für was? Was? Gut Gaffer gesehen? Nix. Ich auch nicht. Du musst springen. Flugphase. Oh! Ah! Damit ich net frier. Bodo Jürgens! Ich kann's noch gar net kapieren. Du liegst heit Nacht net neben mir. Alle Lieder auf der ganzen Welt. Alle! Alle! Gehen wir. Lass mich in Ruhe, lass mich echt in Ruhe.